älteste und die choschewste jüdische Zeitung in der Welt, der Vorwärts, bringt euch ein spezielles Programm, gewidmet dem Motiv von Chaneke in der jüdischen Literatur, der Jonte von jüdischer Gwure und Kampf. Mein Name ist Michel Baran. Und mein Name ist Ruth Baran. Hat das letzte Lichtel von Chaneke hat schon ausgebrennt und deswegen wird euch harmonisch vermindert der riesige und ewige Flamme, was der Nest Chaneke hat beschaffen durch Deures und Deures. Die jüdische Literatur ist voll mit dem Motiv von Chaneke. Die jüdische Klassiker, Poeten, Forscher und Historiker haben nacheinander zugegossen Schemen Seis zu dem Chaneke-Flamme. Heint wollen wir sich wieder einmal bekennen mit den Schaffungen und der jüdischen Literatur auf dem flammedicken Chaneke-Motiv. Chaneke von Shimon Frug. Wieder brennt das alte Lämpel auf den heuchen Schönemort. Jeder Heisel ist ein Tempel, am Mizbeach pinkelt dort. Wie viel Zeit ist schon arriber, es klappt die älter schon in Tier. Nur mir dacht sich, als der lieber Seide wieder rät zu mir. Sehst, mein Kind, 8 große Sterne gehen auf den süßen Pracht und die Schottens bleicher werden, heller wird die schwarze Nacht. Rein und heilig, lieb und teuer dürfen uns auf ewig sein. Sehr stiller, milder Feier, sehr Licht und sehr Schein. Fahren ewigen Sekunden von dem Nest in jene Jahren, wenn wir haben mit dem Schwert uns die Freiheit umgekehrt. Also hat geschrieben, voll mit inspirierender, tief emotioneller Begeisterung, der berühmte jüdische Poet Shimon Frug. Und die Hintergrundmusik, was ihr gehört, hat geschrieben der weltberühmte Kompositor Georg Friedrich Händel von der Ouvertüre von Judas Maccabeus. Ist euch voll gewesen mit Begeisterung wegen der Größe Helden von Judentum Yehuda HaMaccabi. Jedes Jahr, wenn wir ziehen noch Chaneke Licht und vertrachten sich in sehr Kavones und in sehr Badeit, fühlen wir sich in etwas ganz anderer Welt, in der Welt von den Chashmonoim. Sie ermahnen uns in die Größe Milchomes für Jüdischkeit, was unsere Eltern haben gehabt, auszustehen. Und wir werden ungefüllt mit frischem Mut, weiter zu kämpfen für die Ganzheit von jüdischen Geist, von dem jüdischen Sein der Welt. In die Flämmlach von die Lichterlach, was brennen schon sind ein paar 1000 Jahre, finkelt auf das ewig bleibende Feier, was die Chashmonoim haben angezogen und was wird sie keinmal nicht verloschen werden. Die warme Strahlen, was hat ausgelost der alte Matisyahu, kriegt mit See zu der warmen die Herzen von tausender Jiden zu kämpfen und starben vor dem Recht zu sein Jiden, vor seiner Volk, vor seiner Kultur und seiner Traditions, werden keinmal seine Kraft nicht verlieren. Da seine gewendige Gefühlen, mit welcher der Jid hat sich durchgedrungen, wenn hat gezündet die Chaneke-Lichtler. Da seinen euch die Gefühlen, was kommen bei uns auf jedes Mal, wenn wir braven dem Jontef Chaneke.
Da seine euch die Gefühle, mit welches ist begeistert geworden, der größte jüdische Dichter Abraham Reisen, wenn es Werk haben begeistert die jüdische Volksmassen auf beide Seiten von Ozean. Und geschenkt hat uns das prächtige Lied Borch Atter in der wunderbaren Ausdeutschung von dem unvergesslichen Sidor Belarski. Es klingt noch als Chanukah ist ein Symbol von jüdischen Kiyum. Der Jontef ist symbolisch in noch Brat. Zum ersten Mal in der Weltgeschichte, in der Geschichte von Völkern, hat ein ganz Volk sich aufgehoben zu kämpfen für ein Ideal. Jeden haben zum ersten Mal bewiesen dem Heroismus von Martyrerei, mit welcher sie haben sich ausgezeichnet in der später dicke Epoches von sehr Geschichte. Die Juden haben gewiesen der Welt, ja soll nicht nur der Einzelne, nur euch Massen können bewusstlich leiden, zu lieber heucher Ideal. Sie haben gewiesen, wer soll Menschen können aufgeben irdisch Glück, herübertragen Pein und Tod und nicht verraten das, was man halt verämmet und heilig. Besser verlieren das Leben, oder den Sinn von Leben. Das ist verblieben der jüdische Devis. Wenn sie seinen in die späterliche Deures gegangene Flies, Erschafotten und Scheiterhöfens und nicht aufgegeben sehr eigenartig leben. Das, was sie sehen, gewinnt teuer und an was sie haben nicht gekannt, sehen kein Sinn im Leben. Angeheuer muss der Kampf gegen die eigene, zwischen dem Leben von den fremden Herrscher, die Griechen und die Juden ist ja ein größer, tiefer Unterschied. Die Juden haben geglaubt in einen Gott, die Griechen in der Sachgötter. Bei Juden ist Herrscher von altgestandener Moral, die menschliche Aufführung. Der Mensch darf sich aufführen schön zu Gott und schön zu Leid. Die Griechen haben verkehrt, gesucht zu genießen als Sache von irdischem Leben. Sie haben gehalten, als man darf leben, bloß zu wissen leben. Und wir wollen jetzt der Herrn, Sidor Belarski, dem unvergesslichen Singer vom Volk, singen, näher damit, das ewige Licht. Am Meißele will ich mein Kind dir erzählen. Am Meißele wunderlich schön. Was älter wirst werden, was mehrer wirst lernen.
gehabt, a ehrlichen, heiligen Tempel, und zwischen viel Kehlem Antikler ist dort gewesen an Antikel a Lempel, a Wunder a Lempel, sein Gleichen mein Kind gefinnen wird keiner nicht kennen. Oi Febeke deures befohlen hat Gott, das Lämpel soll leuchten, soll brennen. Ohne deures lang hat das Lämpel geleucht, uns pflegen dieselbige Strahlen. Was oben amol läuft die Seedes gescheint, dennoch häufig die Ähnlichkeit am Meißele will ich mein Kind dir erzählen, am Meißele wunderlich schön, was älter wirst werden, was mehrer wirst klären, als besser wirst du das verstehen. Die griechische Kultur hat darüber zugezogen als Sachjiden, speziell zwischen den reichen Klassen. Ungeheuben hat man von kleinen Sachen, übernehmen unschuldige griechische Spielen und Verweilungen, verändigt hat man aber mit dem, was man hat sich genommen schämen, mit alles, was ist jiddisch. Man hat in Stub eingeführt griechische Minhagim und Führungen. Man hat in einer größeren Maß angewohnt die schöne, ethische, jüdische Meiles und die national-jüdische Tradition. Man hat gebeten, die jüdische Namen auf Griechische. Man hat die Sprache Hebräisch verbieten in der Griechische, was klingt, und ich zitiere so schön. Man hat genommen verlieren dem eigenen jüdischen Ponym, dem eigenen jüdischen Parze. Die Volksmassen haben der Sende Gefahr und seiner Röschen Revolt gegen die Jiden mit den fremden griechischen Führungen, gegen die Jiden, welche seine gewöhnen Gerät zu verraten, die Führungen und die Kultur von dem eigenen Volk. Und wenn der Rosche Antiochus Epiphanes hat genommen mit Gewalt zwingen Jiden zu werden Griechen, seien sie Reus im Milchome gegen die Syrier und gegen die Griechen. Helden von jener Zeit haben unter der Führerschaft von den Chashmonoim in Anhieb gekämpft, nicht so für die Freiheit von seiner Land, noch für die Freiheit von seiner Gläuben,
hat dem Recht zu leben, wie sie ihre Eltern haben gelebt, abzuhitten die Traditions von sehr Volk. Der Saat von der jüdischen Gewurre, von dem jüdischen Zachen hat gesteckt darin, was von einer Seite hat sich aufgehoben Erfolg und in der zweiten Seite seine gestanden gut bewaffnete und gut bezahlte Chayoles, aber bloß gedungene Kämpfer. Und der berühmte jüdische Dichter Morris Rosenfeld hat ausgedrückt sein Enthusiasmus in Glauben in seinem populären Lied O ihr kleine Lichterlach. Die Chaneke Lichterlach haben in Meschach von Deures herausgerufen bei Jeden a Bänkschaft nach Freiheit, a Bänkschaft nach Geule und a Bänkschaft nach Licht. Der Volksdichter Abraham Reisen hat in dem Lied, wenn ich zinn die Lichtlach an die Acht, ausgedrückt die Gefühlen von dem Jeden, wenn es brennen, die Chaneke Lichtlach, wenn sieht mit seinen eigenen Augen die Flammlach von der Lichtlach. Verloschen seinen meine Stern, und finster ist die lange Nacht. Doch heit mir lichtig an zu werden, wenn ich zinn die Lichtlach an die Acht. Mein Macht und Stolz ist lang rüber, der wilde Säune spott und lacht. Es lebt doch auf der alte Gibber, wenn ich zinn die Lichtlach an die Acht. Es stummen alle meine Lieder von Gewurre, Heldenmut und Macht. Doch klingen sie in Herz mir wieder, wenn ich zinn die Lichtlach an die Acht. An alte Träer mein Aug vertrunkelt und hat es schier nicht blind gemacht. Doch seht wie hell zurück es finkelt, wenn ich zinn die Lichtlach an die Acht. Ever since the destruction of the Second Temple, the Jewish people have lived in the hope and dream of a new Beis Hamikdash. The realization of these dreams are at hand, because God does not forsake us, and as He is our Father, so is the earth of Israel our mother. Come then to the land of milk and honey. Join and sing the praises of our Lord in our new Beis Hamikdash. Spielen, Federle, tanzen, Niederle, tap, Vinoshim in klein, in Greus, in dem Menayem, Beis Hamikdash, auf der alter Mami Scheuß. Sie einzählt es unser Mutter, Eloi keinu unser Futter, Eis sehr a Gott a Guter, verlässt uns nicht. Lass mir Gott ständig leben, wird uns Koyach geben, alle Sonnen überleben, hofft den Welt nicht mit. Schmieden, Fiederle, tanzen, Niederle, tap, Vinoshim in klein, in Greus, in dem Menayem, Beis Hamikdash, auf der alter Mami Scheuß. Leviem werden wieder singen, in die Herzer reindringen,
Israels Numen Bettel klingen auf der Welt berühmt. Wer es wird zu uns morgen, werden wir ganz schön aufnehmen, werden keinem nicht verschämen, wie man hat uns verschämt. Spielen, widerlich, tanzen, niederlich, tapp, wir nuschen mit kleinen Größ, in dem nahen Beisamig, das auf der alter Mami scheuß. Es ist schön zu sehen, ab in der wie es passen, jüdische Kinder in Israel, schufen Rinder, auf jeden Balken Tool. Wir werden unser Land verwandeln in Chulov und Bosch, Roschenkis Mandeln, werden Iden wieder handeln in unser Land Israel. Spielen, widerlich, tanzen, niederlich, tapp, wir nuschen mit kleinen Größ, in dem nahen Beisamig, das schäuft der alter Mami scheuß. Der Dichter Jehoasch, der Übersetzer vom monumentalen Werk dem Tanach in der jüdischen Sprache, hat in sein Lied Hanerois Halalu ruft, als die Lichterler sollen da Monen nicht nur an dem Amor, die sollen nicht nur sein, sich reines wegen einer molliger jüdischer geistiger Starkheit, noch Wegweisers für eine jüdische Zukunft, als euch in der Zukunft sollen wir haben Keuer zu sein Iden und zu kämpfen für unsere Freiheit wie Jiden. In Stub ist warm, jomteftig, die Lichterlech brennen munter. Der Tate geht zwar Wecket und singt zufrieden unter. Die Lichterlech, die Dosike, wo schimmern und scheinen, zu sehen Bläus und zu achtern, gestellt von Deures Seinen. Der Erinnerungen duftige, das jüdische Herz zu quicken, wie Echo klangen luftige, von lang schon heute glicken. O Tatenju, nicht singen soll, dem Nussach sollst du beiten. Die Lichterlech sollen mehr nicht sein, wie Teutenlicht von Weiten. Und die Heldigkeit von der Chashmonoim und die geistige Gewurre haben begeistert wieder einmal jüdische Schreiber und Dichter, die sind begeistert dem berühmten Morris Rosenfeld und wieder einmal, weil wir hören die kräftige Poeme, was heißt Yehuda HaMaccabi. In Herz die Liebe zu sein Beure, in Hand das Schwert, tritt auf in Feld, sein Volk zu retten und sein teure Jerusalems letzter Held. Und brummt der Feind von allen Seiten, Chayoles viel wie Samt und Erd. Von Norden kommen See und Weiten, zu Fußen und auf starke Pferd. Doch schlockt der Held durch weite Meilen sich durch und schneit dem Feind zu Dreher. Mit Chutzpe von einem wilden Tiger, mit Starkheit von einem jungen Leib, der scheint in Felder zwischen Krieger, der langt Jehuda sich erhebt. Durch Wolken, Stäub und Jamim Pfeilen blitzt durch Jehuda starke Schwert. Schon liegt der Säuner von den Jiden und der frumme Wächter, ruht. Der Kampf ist groß, der Sieg an Schäden gerechnet in Jesraels Blut. Als sei euch hat der Dichter Martyrer Itzek Pfeffer mit Großpathos gesungen zum ersten Mal im Sowjetrussland mit dem kabäischen Stolz, wenn hat geschrieben, ich bin ein Jid, was wir beim Herrn, dem wunderbaren jüdischen Singer Emil Gorwitz, was hat euch geschaffen, die Musik zu Ich bin ein Jid. Der Wein von teure Siggendoje hat mir gestarkt im Wanderweg. Die Beise Schwert von Pein und Treue hat nicht vernichtet mein Verlangen.
Der kluger Knecht von Rabbi Akiva, die Chochme von Jeschaias Wort, oben genährt mein Durst, mein Liebe, ohne die mit der Hass von euch gefahr, der Schwung von Mataveier Herz, Markon besucht in meinem Sitz, und alle Scheiter leg ich melden. Ihr bin Aid, und ab het Piken auf die Sonne, was gereiten war im Scheun vor mir, wenn ich unter die Freiheit komme, nach oben, nach es von der Tür, werde meine Weingärtner verpflanzen, ohne Fuhne mein Geurl sein der Schmied, weil noch ab die Sonnenkäfer tanzen. Ihr bin Aid, ihr bin Aid, ihr bin Aid, ihr bin Aid. In den Tag von Chaneke, da wollen wir nicht nur die physische Gewurre von den jüdischen Helden, nur euch und nicht in kein kleinerer Maß die äußergewöhnliche moralische Gewurre von den Schwachen, von den alten Leuten und von den Kindern, welche haben sehr Kopf nicht gebeugen vor dem Säune und haben sich mit seinem Nefesh gewöhnt, Al-Kiddush Hashem. Zwischen die dosige Gebäuren von Geist vernimmt der besondere Ort Chane mit ihren 7 Sinnen. Der bekannte jüdische Dichter Moshe Schwarzki hat mit viel Herz und mit viel Gefühl geschrieben wegen dem Leben von Chanen und ihre Sinn, welche haben sich makriv gewöhnt für den jüdischen Glauben. Ot ist sie, die Mutter, wir kennen sie gut, gedenken die Sinn ihrer 7. Das 3. Jahrtausend, es fläzt sehr Blut. Das Blut ist dasselbe geblieben. Man hat uns vernichten nicht einmal vertracht, mit Gift und mit Schand uns versammeln. Man hat sie Entwisser zum Forscher gebracht, die sind mit der Mutter zusammen. Und es hat sich der Henker zum Ältesten gewendet. Ich weiß, es ist das Leben der Teier. Tritt ab von dein Volk und sein Namen du Schande, und ich will dich von Füße befreien. Man hat Passen noch Passen geschunden sein Heut, ihm stickerweis Glieder gerissen. Man hat ihm gepeinigt auf Teuf, von Pein seine Augen sich schließen. Und die, welche hat ihm genährt von ihr Brust, welche hat ihm geschenken das Leben. Sie hat seine Leiden dort zu sehen gemusst und Mut ihm zu sterben noch geben. Ich will hören jetzt die Stimme von David Eschet,
welcher wird singen, wer ist weg. Wer's hat geholfen, wer's hat a ganze Nacht gewacht, der se dem Tage aufs Nei. Wer's is a weg, der kommt schon keinmal nicht zurück. Wer's is gegangen, ungeschreit. Wer's hat mit Liebe sich gesegnet, sucht ihr Blick. Wer's hat das Singen schon vergessen, singt das Lieder aufs Nei. Wer's ist weg, der kommt schon keinmal nicht zurück. Dort in die Berge tanzt der Frühmorgen in dem Groß. Winterlich bloßen, als er Sonn ist es gewählt. Tausender Blumen bliehen auf und wissen nicht, was. Wer's is a weg, wird schon das Wunder mehr nicht sehen. Alle ihre Sinn seien umgekommen al Kiddush Hashem und die Mutter Chane hat zu sie gesagt: Ich will bald kommen zu euch und ich will sich auf jener Welt freuen mit euch, also wie ich wollte euch gefühlt zu der Gruppe. Gott, wie groß bin ich bei sich, was die Kinder meine haben sich nicht gebeten von Getz und seien umgekommen auf Kiddush Hashem. Nimm mich, sehr Mutter, euch zu sich. Setz mir bei meinen Kindern euch in Himmel. Wir sollen alle zusammen singen allein. שמעתי הללויה, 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 כל הנשמת הללויה, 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 כל הנשמת הללויה, כל הנשמת הללויה, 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 כל הנשמת הללויה. Halleluja, Halleluja, kol haneshama te Halleluja. Halleluja, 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 kol haneshama te Halleluja. Halleluja, Halleluja, kol haneshama te Halleluja. Eim habonim smecha, mit der Mutter darf sich das Volk Israel freien, durch Deures und Deures seine jüdische Mammes, gestorben al Kiddush Hashem, wie al Kiddush Am, und durch sie haben Schwache gesiegt gegen Starke. Und also hat aufgeleuchtet der Nest durch Deures, Schwache haben gesiegt gegen Starke, Reine gegen Unreine, Wenige gegen Asach, Mutige gegen Mutwillige, Gedrückte gegen Badrickers. Und das Licht von unser Volk ist nicht ausgelöschen geworden. Israel, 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 Der herzige jüdische Poet und Essayist Beis Jud Bialystotsky hat das Hasach beigesteuert
zu dem Chaneke-Motiv in unserer Literatur, schreibt mit Begeisterung. Durch Deures und Deures trocken mir den Ness, ot lässt sich es, ot sankt es, ot fällt es zu der Nieder, nur wieder und wieder scheint auf das bissele Bäumel, das Heifele, die Vertriebene, die Verbliebene, und sie zünden on aufs Nei das Licht von unser Leben. Schweben über uns die heiligen Schommes von unser Volk, kommt Matthäus von Dorf Modin mit seinen Sinn, und es sind drin der Euzeach von Syrien, beweist sich Bar Kokhba, Rabbi Akiva, und es zittert der Taillen von Räum, gehen und gehen vor uns in der Heiligerei, durch den Feier von der Eutodapé, gehen in größeren Geleiter die Goylei Spanier. Al-Kiddush Hashem, und Torquemada mit sein Zelim bleiben verschämt. Und weiter, 11., 12., 13. Jahrhundert, zittert der blutige Weg von den Kreuzträger. Hör zu die Schwur von die jüdischen Mannes, von Mainz und von Speyer, und sie warfen sich von Turm herab mit ihren Kindern, in dem hellischen Feier nicht zu verschwerfen ihr Guff und ihr Leben. Kommen Jiden von Nemera, von Tarna, kommen Jiden von Oman, von Tolchin, von Dublin, in die Tag von Tachvetat, von dem grausamen Bogner Chmelnytsky, leicht wieder auf das bissele Bäumel, das Heifele, die Vertriebene, die Verbliebene. Gehen Jahrhunderte durch Blut und durch Flammen, durch Gebure und Gedusche, beheftet zusammen, gehen Jahren in Ziter und Weh, stiegt sich die Ume und der Haar, und der Gsar und der Zar, reißt sich von Herz wie ein Flamm das Geschrei, hält sich auf von Stäub, auf der heilige Zar, Licht, was wird keinmal nicht verloschen, leicht wieder auf das Nahe in unser mamischen Loschen. Unherzige jüdische Mammes haben vor den letzten 100 Jahren verwickt ihre Kinder mit Abraham Goldfadenslieder von Zion und Beis Hamikdash. Und jetzt wollen wir hören, der berühmten jüdischen Akteur, dem wunderbaren Sänger Mike Bernstein, singen Roschenkes mit Mandeln. sollst du sich der Mannen in dein Niederlegen.
Schlaf, Scheidale, schlaf, ei Lulilo. Kommt wieder Beneiung, kommt wieder Befreiung, durch Gewurre und Kedusche, das Licht von unser heiliger Jerusche. Und in unsere viel geprüfte Tag, in die Tag von dritten Choben, in Umkum von die 6 Millionen von unsere Schwester und Brüder, scheint plötzlich euch wieder das bissele Bäumel, das Heiterle, die Vertriebene, die Verbliebene, die Haganah in Eretz Yisrael, wenige gegen das Sach. Es steht das Soldat auf der Wach, beschützen das jüdische Land. Der Himmel verziert mit der Stillkeit die Nacht, hält ein Gewehr in seine Hand. Es winkelt ein Stern und winkt, sein Mädele winkt dort und wart. Die Grenetz erhielt, schmechelt und singt, Gott das Gelege ist hart. Es zieht sich Pamelech die Nacht und schlingt ein Ascho, noch Ascho. Es klappen 2 Herzer in Takt auf der Wach, in Liebe ist kein Grenetz nicht da. Leicht wieder das Licht von unser Leben. Jüdisch Leben in Israel, jüdisch Leben in Amerika, jüdisch Leben in der Welt. Soll unser Leben keinmal nicht verloschen werden. Und seid gegrüßt zum Jontef von Beneiung, seid gegrüßt zum Jontef von Licht. Als verändigt sein wunderbare Poeme bei Jud Bielostrotsky. Und jetzt wollen wir hören, dem Kinderchor unter der Anführung von Salmen Rottig singen Chanukka-Lieder auf dem Rekord von dem Arbeiterring. So jeder
Sollen jüdische Kinder sich freuen, mit dem ewig beneiten Jontef Hanneke, sollen sie spielen in Dredel, der Nun und der Gimmel daheim sich schien, sollen sie erzählen den ewigen jüdischen Kampf für Freiheit, dem ewigen jüdischen Glauben im Betochen auf eine bessere und schönere Welt. Wir leben dich von wegen der Nissim, von wegen der Lesung, von wegen der Gewure, und von wegen der Jeschua, und von wegen der Nitzcheines, und von wegen der Wunder, und von wegen der Dreistung, was du hast getan zu unseren Eltern in jenigen Tag, in der dosiger Zeit von Jahr. ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן. In der Tag von Matisyahu, dem Kohen Gadol, dem Chashmonoye und seinen Sinn, ist aufgestanden Malchus Javon, der Rischesdicke auf dein Volk Israel, zu machen sie zu vergessen dein Teure und wegzunehmen sie von den Geboten von dein Willen. Und du, mit ein größer Rachmen bist du beigestanden in der Zeit von Engschaft, hast gekriegt sehr Krieg, hast nicht komme genommen sehr nicht komme, hast übergeentfert Starke in die Hand von der Schwache, als Sach in die Hand von der Wenige, Umreine in die Hand von Reine, Reschoim in die Hand von Tzadikim und Mutwillige in die Hand von die, was halten dein Teure. Und zu dir hast du getan a größten Namen und a Heiligen in dein Welt. Und zu dein Volk Israel hast du getan a größere Hilfe und der Lesung bis zum heutigen Tag. Und danach seien rein deine Kinder in dem Heiligtum von dein Haus. Und sie haben ausgeräumt dein Palast und gereinigt dein Mikdash und angezündet Licht in deine Häufen, die heilige Licht, und gestellt die dosige achte Chaneke zu danken und zu leuben dein größten Namen. Also haben ihnen vor tausender Jahren gesungen und viele getan zu dem Gott von Israel. Mehr wie 2000 Jahre, wie der größte Ness hat passiert, mit dem größten jüdischen Licht, was kein Sturmwind und kein anderer Kraft hat nicht gekannt verlöschen, weil die götzendienerische Völker, welche haben gekämpft gegen dem jüdischen Licht, seien von demselben Licht besiegt geworden, a viele noch dem, wie sie haben besiegt das jüdische Volk, seien sie aber besiegt geworden von jüdischem Geist. Knappe 2000 Jahre, wie der alte Wanderende und Wundervolk hat gezunden seine kleinchen Chaneke Lichtlach auf fremde Bodens unter fremde Himmeln.
Knappe 2000 Jahre, wie die Völker von allen Ländern haben gelacht und gespott und gewundert sich, aber nicht bewundert, da was der alte Wanderer, wenn man sie haben schon gerufen, der ewige Wanderer, halt in Zinten seine Lichtlich Jahr ein, Jahr aus, nicht wellendig sich beugen und aufgeben seinen hoffnungslosen Kampf. Herauf zu zinden deine Lichtlich, haben da so gerufene Freund von die Völker geätzet, aber der Ness hat passiert noch einmal. Ja, der alte neue Ness von Chaneke, von jenem Tag hat passiert euch in unserer Zeit. Und verändigen wollen wir dem Programm mit einem Lied von Aleph Katz, schon hecher 2000 Jahre, Musik von Michael Gelbart, gesungen von dem unvergesslichen Sida Belarski, schon hecher 2000 Jahre. Das hat gerät Michael Baran und Ruth Baran, welche haben gebracht die Programm von Motiv von Chaneke in der jüdischen Literatur.